Gut, heute zeigen wir, wie man bei einem T470 eine Festplatte einbaut, und zwar hier die 960 Pro von Samsung. Dazu entfernen wir erstmal den Akku und lösen diese 6 Schrauben hier unten. Die Schrauben müssen nur gelöst werden, die werden nicht komplett entfernt aus dem Unterdeckel. So, wenn man die Schrauben gelöst hat, ist es jetzt ein bisschen filigran. Man muss hier versuchen, quasi zwischen Oberseite und Unterseite zu kommen zum Hebeln. Das hier nochmal zu zeigen. Also irgendwie hier rein, am besten, wenn man hier so einen kleinen so einen Metallhebel hat, Plastikhebel ist, geht es am besten, und dann sich Stück für Stück vorarbeiten und hier vorsichtig die Klipse lösen, dass dabei auch nichts abbricht. Anfangen tut man am besten in den Ecken und arbeitet sich dann zu den anderen Ecken jeweils vor. Kontrolliert nochmal, ob hier die Schrauben lose sind, und dann wird es hier nochmal in der Mitte gehalten. Das ist ein bisschen eine Fummelarbeit, bis man das Ganze raus hat. Da man ja auch nichts beschädigen möchte und die Klipse wirklich sehr hartnäckig sind. Das war bei den vorigen Modellen etwas einfacher zu bewerkstelligen. Wie man sehen kann, ist es wirklich nicht sehr einfach. Die Schrauben sind komplett gelöst. Es hakt jetzt hier noch etwas in der Mitte. Ja, hier sind 2 Clips, die wirklich sehr gut halten. Hier am besten wirklich reinfahren. Und dann hat man es auch geschafft. So, hier sind die RAM-Bausteine drunter. Wenn man den Arbeitsspeicher erweitern möchte, kann man einfach hier die RAM-Steine rausmachen und durch neue ersetzen. Und die Festplatte befindet sich dann hier unter dieser Abdeckung. Diese muss auch entfernt werden.